einfahrt das eichne tor mit stacheln schroff bezackt fährt widerwillig aus den eisenkappen schwer über schwarze pflastersteine klappen viel nägelschuhe mörderischen takt wie eine aufgescheuchte herde drängt der trupp sich in das fröstellicht der lampen und stolpert schläfrig über rundgewölbte rampen bis ihn der dunst der halle schwül empfängt der steiger prüft die aufmarschierte fracht und liest mechanisch und kommando laut die aufnotierten namen aus der liste dann knirscht der dampfstrom über die gerüste und zehn zu zehn in käfige verstaut schnellt sie das seil hinunter in den schacht mittagsschwüle aus das schwarze revier von paulzech aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain mittagsschwüle kreisrunder spiegel ist der turmuhr zifferfläche darin in schattendünn der schwarze zeiger steht die schieferdächer flimmern und kein wind verweht das schwere rauchgewölbe über der kohlenzeche und ein geheimnisvoller bann hält alle dinge in einer luft die weiß ist düftelos und weit wie perlen auf gespannte silberschnur gereiht das kaum ein baum sich regt noch eines vogels schwinge wie schwer und schmerzlich ist es doch das haupt zu heben worte fallen stumpf zurück wie in ein offenes tor und dunkel wie aus einer muschel summt das leben die spinnen aber spannen flink die seltsam feinen gezwirne übern weg ein hahn schreckt je empor und ein paar kleine kinder weinen weinen ende von mittagsschwüle aufgenommen von gauguin in philadelphia im dämmer aus das schwarze revier von paul zech aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain im dämmer im schwarzen spiegel der kanäle zuckt die bunte lichterkette der fabriken die niederen straßen sind bis zum ersticken mit rauch geschwängert die in ein windstoß niederduckt ein menschentrupp vom frohendienst abgehärmt schwankt schweigsam durch die ärmlichen kabinen in dessen sich in den verqualmten kantinen die tolle jugend fusel selig lärmt noch einmal wirft der drahtseilzug mit kreischen den schlackenschutt hinunter in die flachen gelände drin der schwefelsumpf erlischt fern aber ragen schon vom dampf umzischt des waldswerks zwiegespaltene feuerrachen und harren des wings den himmel zu zerfleischen ende von im dämmer aufgenommen von gauguin in philadelphia arbeiterkolonie teil 1 aus das schwarze revier von paul zech aufgenommen für libri fox.org diese aufnahme ist in der public domain arbeiterkolonie wie eine insel ganz nahe der küste schwimmt die kleine kolonie hart an der äußeren peripherie drohen dunkel die schachtgerüste schmale straßen blinken silbermetallen und die häuser hölzern und kalk über kraut sind alle nach einem plan gebaut und aneinander gereiht wie korallen wie etwas weit her geschwemmtes ruht der gartenklecks vor den fensterfronten mit den rosen den blass versonnten und wie ein reicher der viele vermögen vertut reißen die dünnen fontänen das arme wasser in tausend strähnen ende von arbeiterkolonie teil 1 aufgenommen von martin harmacher arbeiterkolonie teil 2 aus das schwarze revier von paul zech aufgenommen für libri fox.org diese aufnahme ist in der public domain früh sonntags kreischt in den lauben die säge durch morsches holz kleine mädchen gehen weiß und stolz und die söhne füttern die tauben in den gesäuberten stuben beten die mütter den rosenkranz und die väter ledig des schwarzen gewands lungern vor den staketen ihr pfeifchen dampft und der atemzüge gebrau und irgendein städter stampft mit kindern und frau weit durch die hagerin alleen den frühling zu sehen der hauer aus das schwarze revier von paul zech aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain der hauer die breite brust schwer atmend hingestemmt so führt er schlag für schlag die eisenpflöcke in das gestein bis aus dem sprung der blöcke staub sprudelt und den kriechgang überschwemmt im schwanken flacker blitz des gruben lichts blänkert der nackte körper wie metallen schweißtropfen stürzen pern rund im fallen aus den weitoffenen poren des gesichts der hauer summt ein dummes lied zum takt des hammers und zum spiel der spitzen eisen und stockt nur wie von jehem schreck gepackt wenn hinten weit im abgetäuften stollen sprengschüsse dumpf wie donnerschläge rollen und stockt und lässt die lampe dreimal kreisen ende von der hauer der kohlenbaron aus das schwarze revier von paul zech aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain der kohlenbaron durch die schmale schnurgerade straßenzeile wo ein schales blau an häuserspitzen klebt und das harrende und aufgerissene geile flacher neugier straff gespannte bänder webt durch das abgestumpfte vieler mörderminen schiebt er sein gesicht das würde kühl umprallt und wie donnern schwillt aus schnell befahrenen schienen wirbelt aus der überwältigten gewalt der längs hingescharten ein hosianer sturm und die pose seines blicks bejohlt die krämpfe und zerstört des aufruhrs babelturm und die vielen härten um sein hochgezogenes kinn gräuseln sich und flattern blau wie weihrauchdämpfe über der zerknirschten büsersinn der agitator aus das schwarze revier von paul sech aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain der agitator kopf drängt zu kopf mondphasen blass auf backsteinfliesen in allen zügen lauert die verbissenheit wie mord ein schmalbestirnter buschig fremder hat das erste wort und steilt den arm wie eine davids schleuder gegen riesen doch seine stimme zartes vorspiel wie aus orgelpfeifen prüft erst die inbrunst der versammelten im saal dann donnern wortlawinen wie ein lutherscher choral den berg hinunter die erregtheit völlig zu versteifen und dieser schauer den nichts bändigt und nichts hemmt verheert die straffgespannte abwehr der gesichter bis ein verbluten hirn an hirn wie wahnsinn überschwemmt und schrill im streikgelüste wutentfacht verzischt der krampf der bogenlichter und stößt den aufruhr dreimal glutend in die nacht ende von der agitator aufgenommen von sonja streikbrecher aus das schwarze revier von paul zech aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain streikbrecher der trupp weithergereister frohen gestalten schwankt durch das dorf wie eine trauerprozession die ausgesperrten trommeln rebellion mit fäusten schwieligen und wutgeballten ein blöder der am wegrand müßig lungert stößt seine zunge giftig aus dem mund und stürzt sich auf die fremden wie ein hund der gierig nach gestraften waden hungert flugschauer hageln aus halb offenen türen doch die sergeanten die den zug in die gewerke führen reißen die säbel abwehrhoch empor aufgehend das dampfumschnaubte grubentor und zwei zu zwein wie schafe an gestraften stricken entschwinden sie den gieren raubtierblicken ende von streikbrecher aufgenommen von sonja kleine katastrophe aus das schwarze revier von paul zech aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain kleine katastrophe zwölf männer wurden vom gestein erschlagen zwölf tote hat die erde ausgespiehen der steiger hat's bewegt hinausgeschrien und ließ die leichen in das schauhaus tragen zerstückt und schwarz verbrannt und rot zerschunden so lagen sie in reih und glied wer in der früh noch sang sein morgenlied verblutete aus unverbundenen wunden da schwätzten sich des aufruhrs blinde boten ins dorf hinunter und von haus zu haus und trieben die erschrockenen frauen hinaus die stürmten das vergitterte portal des beingebäudes in verbissener qual und schlugen sich verzweifelt um die toten ende von kleine katastrophe aufgenommen von sonja die eingeschneiten aus das schwarze revier von paul zech aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain die eingeschneiten die weiß verschneiten hügelkuppen schließen den silberring um schmale wiesenflächen wo trägen laufs in halbversiegten bächen die laugen schmutziger fabriken fließen die stadt hockt aufgerollt wie eine natter und blinzelt meuchlings durch den trüben dunst da drehen sich menschen in verwegener kunst wie vögel vor verschlossenem käfiggatter und alle schorne auf den dächerzinnen zerstechen blind den horizont und spinnen des rauchs verdünnte fäden zug für zug bis aus der häuserhölzernem betrug dem fremde winde alle glut entpressen ein singsang tönt wie toten zu gemeinte messen ende von die eingeschneiten die hingesunkenen aus das schwarze revier von paul zech aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain die hingesunkenen da nun ein breiter silberstrom von sternen beruhigend sich in die nacht ergießt und der vermummte wächter der kavernen die schweren gittertore fest verschließt gehen die geräusche wie ein wind im fernen und alle räder stehen wie aufgespießt kaum das noch aus den unterirdischen zisternen das wasser sprudelnd in die becken schießt nachtnebel löscht die bunte lampenlüge verdrossen stehen die dunklen straßenzüge und gähnen wie ein aufgerissener schlund und all die süß geschwächten in den betten eratmen schon ein traumgefühl und ketten des blutes unruh von geliebtem mund ende von die hingesunkenen aufgenommen von anna samrowski die ahnungslosen aus das schwarze revier von paul zech aufgenommen für librivox.org diese aufnahme ist in der public domain die ahnungslosen blassblonde kinder o ihr schlanken früh herangereiften noch lebt in euch ein glück so blauscheinselig klar wie euer eltern traumbeschwörung in der meinnacht war da sie die sklavenketten von den knöcheln streiften und eurem indianerspiele auf den schlackenplätzen darunter schwarze löcher sind wo väter angestrengt die brechgeräte schwingen sind noch gar nicht beigemengt des sorgens gifte die die stirnen der erwachsenen rissig ätzen ihr wehnt im blau noch das fabriken nadelspitz zerstechen mit blitzableitern überschornen schacht an schacht jehova den man in den schulen bärtig macht und fühlt ihm euch verwandt und nahe im gebete sprechen wer aber weiß was von dem seufzenden am nachtmaltische der kaum das wirre haar euch streichelnd schon verstummt in schlafentrücktheit der sein angesicht so fest vermummt dass nur der mund aufsteht in schnarchenden gezische ihr lasst ihn ruhen und ritzt vielleicht in schieferflächen karikaturenhaft sein frohen zerschlagenes konterfei und zeigt den schwestern lächelnd diese narretai bis euch die mutter zwingt dies lächeln abzuschwächen wohl schreckt ihr auf aus den entlegenen morgenträumen wenn das verfluchte räderwerk der weckuhr schnarrt und unterm stampfen festen schritts die diele knarrt und dennoch fühlt ihr nicht das kettenklirren in den räumen doch den ihr wie durch nebel seht am frühstückstisch hantieren und der das mühen der mutter hinnimmt unbelohnt ist euren aufgerissenen augen zugewohnt als dass sie sich in das betrachtens quälerei verlieren erst wenn das harte schurzfell sich um eure eigenen lenden begierig bauscht wird unverstandenes so erschütternd klar dass eure jugend niedertränt auf das gebleichte haar des vaters wie um grauenvolles abzuwenden Ende von Die Ahnungslosen Aufgenommen von Anna Samrowski Ende von Das Schwarze Revier von Paul Zech Und jetzt Ihr könnt uns lasst die spitze